Ich könnte weinen bei jedem Herz, das dich nicht kennt. Und dennoch bin ich's immer wieder, die an all jenen vorbeirennt. In jedem Gesicht auf der Straße sehe ich nur noch, wie sehr du sie liebst, dein ganzes Leben für sie hingibst und ihnen vergibst. Alles, was sie tun müssten, wäre danach zu greifen. Doch woher sollen sie es wissen, wenn niemand das Herz hat, sie dorthin zu leiten? Und so versacken sie weiter in der Leere, ohne zu wissen, was wäre, würden sie sich selbst aufgeben und stattdessen zu Gottes Ehre leben. Wie viele erkennen wirklich den Einsatz, um den sie spielen? Dass es so einfach ist, sein ganzes Leben zu verspielen? Wie viele wissen, dass es eigentlich so einfach ist, alles zu gewinnen und ohne Angst dir wieder durch die Finger zu rinnen, eine Beziehung zur vollkommenen Liebe beginnen? Ich möchte nicht mehr weinen über Menschen, die dich nicht kennen, sondern mein ganzes Leben lang dich bekennen. Du sagtest, ihr seid das Salz der Erde. Aber was bringt Salz, wenn es nur bei sich zusammenhockt? Schließlich wird nie ein Gericht nur aus Salz gekocht. Salz ist zum Salzen da, wir brauchen eine Prise hier und eine da. Du sagtest, ihr seid das Licht der Welt. Was ist es dann, das uns hier noch hält und sich nicht jeder von uns als Licht in die Dunkelheit stellt? Es ist schon komisch, dass wir uns nicht gegenseitig blenden, während die Leben anderer in der Dunkelheit enden. Ich möchte nicht mehr über Verlorene weinen, sondern in der Dunkelheit für sie scheinen. Statt also stetig meine Aufgabe auf andere zu übertragen, möchte ich nun Schritte wagen. Erst einen und dann noch einen und noch einen und noch einen. So lange, bis es nicht mehr nur Schritte sind, sondern ich stetig am Laufen bin. Denn ich bin Salz und ich bin Licht.